الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Guten Tag, ich begrüße Sie recht herzlich. Mein Name ist Mohammed Navid Johari. Ich bin Diplom-Sozialpädagoge und werde heute über das Thema sprechen: Kriminalität von ausländischen Mitbürgern. Fakten, Ursachen, Hintergründe und Zusammenhänge. Steigen wir direkt in das Thema ein mit einer provokanten Frage: Sind Ausländer krimineller als Deutsche? Dazu haben wir einige Statistiken vorbereitet. Zunächst einmal, die Gesamtbevölkerung in Deutschland beträgt 82,4 Millionen. Der Anteil daran an Ausländern beträgt 8,8%. Das macht 7,3 Millionen aus. Menschen, die sich in diesem Land illegal aufhalten, beziffern sich auf ungefähr 500.000 bis 1,5 Millionen. Die Schätzungen gehen hier weit auseinander. Deutsche mit Migrationshintergrund 18,5%. Migrationshintergrund habend bedeutet, mindestens ein Elternteil ist nicht urdeutschen Ursprungs. Nun wird es interessanter. Der Anteil der Nicht-Deutschen an allen Tatverdächtigen beträgt 22%. Das heißt, verglichen mit dem Anteil an der Gesamtbevölkerung, der 8,8% beträgt, ist der Anteil an allen Tatverdächtigen von den Ausländern 2,5% mal höher. Ist dies etwa schon das Ende der Diskussion, die totale Beantwortung der Frage? Müssen wir jetzt etwa feststellen, dass Ausländer allein aufgrund ihres Nicht-Deutschseins krimineller sind als Deutsche? Um überhaupt zu einem Urteil zu kommen, müssen wir die Hintergründe und Zusammenhänge der Statistiken betrachten. Statistiken, das ist ein sehr gefährliches Feld. Mark Twain, der berühmte Autor, sagte, es gibt 3 Arten von Lügen. Die erste Art ist Lügen, die zweite Art verdammte Lügen und die dritte Art von Lügen ist Statistiken. Roosevelt, ein amerikanischer Präsident, er sagte, ich zitiere, ich stehe Statistiken gegenüber skeptisch. Roosevelt, er sagte, ich zitiere, ich stehe Statistiken skeptisch gegenüber, denn laut Statistik haben ein Millionär und ein Habenichts jeweils 500.000. So müssen wir auch diese Statistiken auf den Zahlen fühlen. So müssen wir auch diesen Statistiken auf den Zahn fühlen. Es gibt in diesem Bereich nämlich einige Verzerrungsfaktoren. Der erste Verzerrungsfaktor ist, Analysen zur Entwicklung der Kriminalstatistik stützen sich zumeist auf die polizeiliche Kriminalstatistik, kurz PKS, in der nur die von der Polizei ermittelten Tatverdächtigen, nicht aber die Angeklagten oder Verurteilten gezählt werden. Fakt ist, das ist sozialwissenschaftlich erhoben worden, dass Ausländer schneller verdächtigt werden, eine Straftat begangen zu haben, ohne dass sie am Ende wirklich die Ausführer dieser Tat gewesen sind. Das heißt, man muss diesen Anteil von 22% muss man ein wenig herabsetzen, da man diesen Faktor bereits kennt, dass Ausländer häufiger verdächtigt werden als Urdeutsche. Der zweite Verzerrungsfaktor, das Anzeigeverhalten gegenüber Ausländern ist höher. Dies wurde auch sozialwissenschaftlich bestätigt in den Forschungen. Das bedeutet in der Praxis zum Beispiel, dass wenn Hans eine Cola aus dem Supermarkt klaut, wird er eher verwarnt, bekommt eine Standpauke, als zum Beispiel Orhan, der dann die volle Härte des Gesetzes schmecken muss. Wiederum ist ein gewisser Anteil abzuziehen von diesen 22%.
der leider unbekannt ist. Nun ein bekannter Anteil, nämlich bezogen auf die Verstöße gegen das Ausländergesetz und Asylverfahrensgesetz. 29,7% aller Straftaten von Ausländern sind Verstöße gegen eben erwähnte Gesetzespakete. Das heißt, Deutsche können faktisch gar nicht gegen diese Gesetze verstoßen. Um also einen Vergleich überhaupt antreten zu können, muss man diese 29,7% herausrechnen aus diesen vorab erwähnten 22%. Viertens, illegale Stationierungskräfte und deren Angehörige, Durchreisende, Grenzpendler, Touristen und normale ausländische Einwohner werden in der polizeilichen Kriminalstatistik in einen Topf geworfen. Das heißt, wenn erwähnte Gruppen eine Straftat begehen, diese Straftat wird praktisch unseren Nachbarn, unseren ausländischen Nachbarn, die mit uns leben, zur Last gelegt, wenn dies nicht deutlich in den Statistiken mit erwähnt wird. Die Bundeszentrale für politische Bildung stellt in diesem Zusammenhang fest, 1/4 bis 1/3 der Ausländer, die in der Kriminalstatistik erscheinen, sind dagegen Touristen, Illegale und alle, die ausschließlich zum Zweck ungesetzlicher Taten ins Land einreisen. International operierende Verbrecherbanden können allenfalls in vordergründiger demagogischer Absicht mit den Ausländern verglichen werden, die zum Teil in 3. Generation in Deutschland leben. Zusammenfassend kann also bis hierhin gesagt werden, dass von den anfänglich 22% Prozentpunkte abgezogen werden müssen, da, wie gesagt, nicht hier lebende Ausländer, die eine Straftat begehen, aus diesen oder von diesen 22% herausgerechnet werden müssen. Dieser Anteil beträgt große 28,3%. Weiterhin müssen auch die Verstöße gegen das Ausländergesetz und Asylverfahrensgesetz herausgerechnet werden. Dieser Anteil beträgt 29,7%. Zwei uns unbekannte Werte bezeichnen das Anzeigeverhalten gegenüber Ausländern, was allerdings erwiesenermaßen höher ist. Nur inwiefern wir jetzt eine Zahl daraus erschließen können, bleibt ein Rätsel sozusagen. Und auch, dass Ausländer schneller verdächtigt werden, überhaupt eine Straftat begangen zu haben. Dies ist, wie gesagt, auch sozialwissenschaftlich bestätigt. Allerdings können wir hier keine genaue Prozentpunkte herausrechnen. Zu diesem letztgenannten Punkt sagt auch die polizeiliche Kriminalstatistik selbst, die sich in Deutschland aufhaltenden Personen ohne deutsche Staatsbürgerschaft, sprich Ausländer, sind im Vergleich zur deutschen Bevölkerung im Durchschnitt jünger, häufiger männlichen Geschlechts, sie leben häufiger in Großstädten, gehören zu einem größeren Anteil unteren Einkommens und Bildungsschichten an und sind häufiger arbeitslos. Dies alles führt zu einem höheren Risiko, als tatverdächtige Polizei auffällig zu werden. In diesem Bericht von der polizeilichen Kriminalstatistik sind 6 weitere Verzerrungsfaktoren der Statistik herausgearbeitet worden, nämlich das Geschlecht. Erwiesenermaßen gibt es mehr Männer unter Ausländern und mehr Frauen unter Deutschen. Tatverdächtige sind allerdings zu über 3/4 immer Männer, da Männer statistisch gesehen krimineller sind als Frauen, was wiederum auch nochmal zu untersuchen wäre. Das Alter als weiterer Verzerrungsfaktor, denn 14- bis 29-Jährige sind krimineller als andere Altersgruppen und es gibt unter der ausländischen Wohnbevölkerung gibt es statistisch gesehen mehr Jugendliche, mehr Menschen im Alter von 14 bis 29 Jahren als unter der urdeutschen Wohnbevölkerung. Der 7. Faktor, Ausländer leben mehr in Städten und sozial schwachen Gegenden. Und Großstädte sind, wie gesagt, ein Hort der Kriminalität. Dies muss man also auch
berücksichtigen, wenn man die Statistiken erwähnt. Achtens, schlechtere Bildung. Diesen Punkt werden wir uns im Anschluss mit 2 weiteren Folien widmen. Neuntens, niedrigeres Einkommen, was mit der schlechten Bildung auch zusammenhängt. Und darauf aufbauend natürlich auch die höhere Arbeitslosenquote unter ausländischen Mitbewohnern. All dies nun berücksichtigend erscheinen die vorab erwähnten Statistiken in einem ganz anderen Licht. Kommen wir nun zu den Bildungschancen. Wir sehen hier nun eine Aufführung von Bildungschancen. In der ersten Spalte sieht man insgesamt die Zahlen, in der zweiten Spalte sieht man, wie Deutsche, also Menschen mit deutschem Pass, abschneiden in puncto Bildungschancen. Und in der dritten Sparte sieht man, wie Ausländer in puncto Bildungschancen abschneiden. Deutsche im Vergleich zu Ausländern haben viel bessere Werte. Dies sieht man wie zum Beispiel daran, dass ohne Hauptschulabschluss unter Deutschen nur 8,2% die Schule verlassen. Bei Ausländern ist es, jedes 5. Kind verlässt die Schule ohne einen Abschluss. Mit Hauptschulabschluss verlassen gut 1/4 aller Deutschen die Schule. Bei den Ausländern ist dieser Anteil entsprechend höher, nämlich 2/5 verlassen die Schule mit einem Hauptschulabschluss. Beim Realschulabschluss ist es praktisch umgekehrt. 2/5 aller deutschen Kinder verlassen die Schule mit einem Realschulabschluss, wohingegen nur knapp 1/4 bis 1/3 aller ausländischen Kinder die Schule mit einem Realschulabschluss verlässt. Mit Fachhochschulreife ist die Zahl angeglichen. Mit Abitur, jedes 4. deutsche Kind verlässt die Schule mit der Hochschulzugangsberechtigung und nur jedes 10. ausländische Kind oder in dem Sinne Jugendlicher, Erwachsener, unter den Ausländern verlässt die Schule mit dem Abitur. Diese Tabelle nun zeigt, wie Bildungschancen auf die Einkommensgruppen in der Bevölkerung quasi verteilt werden. Wir sehen das, wenn die Eltern Arbeiter sind. Wenn die Eltern Arbeiter sind, gibt es ein sehr hohes Risiko, wenn man das so sagen darf, dass die Kinder nur die Hauptschule absolvieren werden. Nämlich die Hälfte aller Kinder von Arbeitern verlässt die Schule mit einem Hauptschulabschluss. Nur gut 30% mit einem Realschulabschluss und geringe 17% verlässt die Schule mit einem Abitur. Umso höher man praktisch in den Einkommensschichten steigt, umso besser werden auch die Bildungschancen. Wenn zum Beispiel die Eltern im öffentlichen Dienst arbeiten als Beamte, so gibt es eine 3/4 Chance, dass diese Kinder ein Abitur machen werden. Und nur ein 10%iges Risiko, wenn man es so nennen möchte, dass die Kinder nur mit einem Hauptschulabschluss die Schule verlassen werden. Ansonsten sprechen die Statistiken für sich. Jeder kann sich diese Statistik nochmal selbst zu Gemüte führen, ohne dass es jetzt einer Kommentierung bedarf. Kommen wir zu einem Fazit. Zunächst einmal in Bezug auf die Bildung sei erwähnt, dass Bildung ein maßgeblicher Faktor ist, inwiefern Menschen, egal welchen Ursprungs nun, in einem Land integriert sind und inwiefern sie ein glückliches Leben führen können. Wenn wir in Deutschland Bevölkerungsanteilen, die in Armut leben oder die, wie gesagt, Migrationshintergrund haben, weniger Chancen zugestehen aufgrund unseres Systems, was wir hier haben, dann bedeutet dies automatisch, dass wir auch einen bestimmten Bevölkerungsanteil in die Kriminalität jeweils drängen werden. Zum Fazit: Der Anteil der Kerngruppe der nicht-deutschen Bevölkerung, das heißt Arbeitnehmer, Gewerbetreibende und Schüler, unter den ausländischen Tatverdächtigen beträgt nur 27,1%. Wichtig zu wissen: Der Anteil der Nichtdeutschen unter den Tatverdächtigen ist seit Jahren rückläufig. Und verschiedene wissenschaftliche Studien kommen vor diesem Hintergrund übereinstimmend zu dem Ergebnis, dass erwachsene Ausländer, die seit langem in Deutschland leben, gesetzestreuer sind als Einheimische mit vergleichbarem Sozialprofil.
Literatur und Quellen, für diejenigen, die dies nochmal zu Hause weiter erforschen möchten. Hier zum Abschreiben die Literatur und verwendete Quellen. Abschließend sei gesagt, in Bezug auf erhöhte Kriminalitätsstatistiken unter Menschen mit Migrationshintergrund ist es nur folgerichtig, wie der Bericht der polizeilichen Kriminalstatistik, zu folgendem Urteil zu kommen. Die Kriminalitätsbelastung der Deutschen und Nichtdeutschen ist zudem aufgrund der unterschiedlichen strukturellen Zusammensetzung, Alters-, Geschlechts- und Sozialstruktur nicht vergleichbar. Um allerdings wirkliche Besserung erreichen zu können, um die Kriminalitätsrate senken zu können, um mehr sozialen Frieden erreichen zu können, müssen wir bereit sein, den wirklichen Ursachen der Kriminalität ins Auge zu sehen. Und die wirklichen Ursachen von Kriminalität sind, egal wer sie betreibt, egal wer kriminell ist, er tut dies meist, weil er in sozial schwierigen Umständen ist. Egal ob er ein Ausländer ist oder ein Urdeutscher, egal welcher Religion er angehören mag oder welchen politischen. Und die Lösung für soziale Schwierigkeiten liegt in Sozialpolitik, liegt in Bildungspolitik, liegt in Integrationspolitik. Zum Abschluss allein auf das Thema Bildungspolitik. Die PISA-Studien haben gezeigt, dass Deutschland im Vergleich zu den anderen untersuchten Staaten zum Schlusslicht gehört, wenn es darum geht, Menschen aus unteren Einkommensschichten und Menschen mit Migrationshintergrund, Ausländern, gerechte Bildungschancen bereitzustellen. Wir haben Vorbilder, vor allem in den skandinavischen Ländern, aber auch in Kanada und in weiteren Ländern. All diese erwähnten Daten, Fakten, Hintergründe und Zusammenhänge werden nur allzu gerne von reißerischen Medien zwecks höherer Einschaltquoten oder höherer Auflagen oder eben aus ideologischen Gründen ausgeblendet und ignoriert. Stattdessen bekommen wir in den Medien eingebläut, dass für die schwierige Lage im Bereich der Kriminalität Folgendes eine Lösung wäre: Warnschussarrest, die Anhebung der Höchststrafe für Jugendkriminalität von 10 auf 15 Jahren, die konsequente Anwendung des Erwachsenenstrafrechts bei allen Tätern über 18 Jahren und eine schnellere Abschiebung von kriminellen ausländischen Jugendlichen. Vor allem, leider jedoch nicht ausschließlich, haben rechte Parteien versucht, uns folgende Logik in die Köpfe zu pressen. Kriminalität wird mehr von Ausländern begangen. Die Lösung ist da einfach, die Ausländer, die hier sind, abzuschieben und die Zuwanderung zu stoppen. Wenn wir allerdings wirkliche Besserung wollen, wenn wir mehr sozialen Frieden wollen, wenn wir wollen, dass die Kriminalitätsrate sinkt, dann müssen wir die wirklichen Ursachen von Kriminalität anerkennen. Und dies haben wir wie bereits festgestellt. Wenn wir allerdings wirkliche Besserung wollen, wenn wir mehr sozialen Frieden wollen, wenn wir wollen, dass die Kriminalitätsrate sinkt, dann müssen wir die wirklichen Ursachen von Kriminalität anerkennen. Und die wirkliche Hauptursache von Kriminalität ist, dass derjenige, der kriminell ist, er tut dies nicht, weil er eine bestimmte Herkunft hat, sondern weil er in einer bestimmten Situation lebt, weil er innerhalb von einer sozial schwierigen Lage lebt. Und sozial schwierige Lagen werden über Sozialpolitik, über Bildungspolitik und über Integrationspolitik geändert oder eben nicht geändert. Das heißt, in diesen Feldern liegt die Lösung von einer hohen Kriminalitätsrate, sei diese nun bei Urdeutschen oder bei Ausländern. Wenn wir nur einen Faktor näher beleuchten, der innerhalb der Kriminalitätsstatistiken ein sehr wichtiger ist, nämlich der Faktor Bildung, dann werden wir speziell in Deutschland uns gewisse strukturelle Mängel eingestehen müssen. Denn die viel zitierten PISA-Studien haben nachgewiesen, dass Deutschland im Vergleich zu allen anderen untersuchten Ländern auf der Welt zum Schlusslicht gehört, wenn es darum geht, Bildungschancen gerecht auf sozial Schwächere zu verteilen. Seien diese nun unter den sozial
unter den unteren Einkommensgruppen oder seien diese nun unter den Menschen mit Migrationshintergrund. Das heißt, wir haben in Deutschland die Möglichkeit, uns an Vorbilder zu orientieren, wie zum Beispiel die skandinavischen Länder, wie zum Beispiel Kanada, die auch ähnliche Einwanderungsquoten vorweisen. Jedoch im Bereich der sozialen Schwierigkeiten fallen Ausländer nicht so stark auf, beziehungsweise Menschen mit Migrationshintergrund. Und dies liegt vor allem daran, dass ein gerechtes oder ein gerechteres Bildungssystem in diesen Ländern vorherrscht. Wenn man das Bildungssystem in Deutschland nicht ändern möchte, heißt dies jedoch auch zugleich, dass man die bestehenden sozialen Ungerechtigkeiten mit allen Folgen, darunter eben auch Kriminalität, in Kauf nimmt. Weiterhin ist allerdings auch wichtig, dass sich die Menschen mit Migrationshintergrund auch den bestehenden Angeboten im Bereich der Bildung, im Bereich der sozialen Arbeit auch öffnen und selbst auch eigeninitiativ soziale Arbeit und Bildungsarbeit in ihren Gemeinden, in ihren Familien betreiben. Denn man beobachtet auch, dass oft Menschen mit Migrationshintergrund in eine Art Opferhaltung fallen und sagen, ja, die sind dran schuld, dass wir diese und diese schlechte Lage haben. Ich denke, ein Mensch sollte niemals in eine Opferhaltung fallen, denn damit verliert er die Möglichkeit, aus eigenen Kräften aus seiner Lage zu entrinnen, weil er komplett die Verantwortung für seine schwierige Lage an andere abgibt. Halten wir also fest, dass, um wirkliche Besserung zu erlangen in diesen Bereichen, in allen sozialen Bereichen, im Bereich der Kriminalitätsstatistik, im Bereich der Bildung, ist es wichtig, dass wir strukturell Änderungen treffen, auf politischer Ebene, auf gesellschaftlicher Ebene. Es ist aber auch genauso wichtig, dass Betroffene Eigeninitiative versuchen aufzubringen, um ihre schwierige Lage zum Positiven hin zu ändern. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit und wünsche Ihnen alles Gute. Dankeschön.